Ja, wie man sieht, hatte Balu nach 4 Tagen Pause, da der Zahnarzt am Mittwoch da war, sehr viel Energie. Ich wollte eigentlich traben, dann wollte ich Krupp herein. Er hat es aber angaloppiert. Ja, dann haben wir gedacht, was soll er? Er ist jetzt wieder gestanden, soll er galoppieren? Nur irgendwie funktioniert die Bremse dann nicht mehr. Und er galoppiert, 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 wird immer schneller, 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 haut sich in die Kurve. Ich kann kaum noch bremsen, ich reiß schon an den Zügeln, was ich normalerweise versuche zu vermeiden. Und ja, wie man sieht, er trabt dann wieder. Und ich schaffe es dann sogar, in den Schritt zurückzubringen. Der nächste Versuch ist aus dem Schritt angaloppieren. Ich galoppiere an, er drückt hoch, er rennt los. Ich kann nichts mehr machen. Ich könnte an den Zügeln reißen. Ich hänge gefühlt eh drinnen. Aber dann gehe ich in den leichten Sitz und denke mir so, okay, soll er ein bisschen rennen. Ich weiß ja genau, er buckelt nicht, er macht nichts Schlimmes. Er rennt einfach nur. Aber ich habe nicht die Kraft, ihn zu halten. Er hält sich so in die Kurve, dass ich nur mehr ihn reindrehen kann und bremsen. Anders keine Chance. Ich kann ihn nicht halten. Tja, dann bin ich abgestiegen, Zaumzeug runter und habe ihn laufen lassen. Habe ihn mal so richtig gescheucht, dass er mal müde wird. Und es hat funktioniert. Er war dann nach dem Reiten nass geschwitzt, aber es war auch ziemlich warm und er hatte einen Winterpelz. Dafür konnte ich ihn dann danach normal reiten. Das war wieder angenehm. Einfach, dass diese aufgestaute Energie von den 4 Tagen nur Koppel mit seinen Freunden. Also das heißt, er bewegt sich, er rennt zwar nicht, aber er bewegt sich. Wir sind den ganzen Tag draußen. Aber das reicht zu einem dicken Pferd halt nicht. Der will schon ordentlich was tun. Und wenn er das nicht kann, dann lasst es halt im Rennen raus. Zum Glück ohne Buckeln, weil das wäre dann nicht so lustig. Yeah, everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home on my own in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you win. Easier to break it off as friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way to even when I'm feeling now. Down, I fight, even when I don't know what is right. I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and die. Will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold. Yeah. Cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside,
I'm alone, I'm alright. Ja, hallo. Das ist anstrengend genug. Tipptopp.